Dann bin ich weg wie eine Feder. Sie nannten ihn Knochenbrecher. Fang ist der Junge mit dem sanften Blick und dem harten Schlag. Du bekommst gleich Besuch. Ich lege dir deinen dicken Freund her. Ein Grip in die Kiste mit den faulen Tricks. Hör auf, das ist Leichenschändung. Ein gelber Hammer, der voll ins Schwarze trifft. Du wirst noch von mir im Staub kriechen, du Wanze. Hey! Ha! Asiens Karate-Tiger schlagen erbarmungslos zu. Doch diesmal griffen sie mit tödlicher Sicherheit die Lachmuskeln. Der Kranich greift an! Doch auch ein komischer Vogel ist nur so lange lustig, bis er seine Krallen zeigt. Oh, meine Finger! Ich weiß ja, du Zähne. Mit Mist und tausend Tricks gibt ein altes Schlitzohr einem jungen Draufgänger den letzten Schliff. Sie nannten ihn Knochenbrecher. In der Hand eines mit allen Wassern gewaschenen Kung-Fu-Meisters wird sogar ein harmloser Scheuerlappen zur gefährlichen Waffe. Ich werde dich ausbilden, darauf trinken wir. Zu Befehl, Meister. Wenn du richtig trinken kannst, wirst du auch gut kämpfen lernen. Hey, langsam! Sauf mir nicht alles weg. Sie nannten ihn Knochenbrecher. Bei Opas Spezialtraining bekommt auch Fangpupilen flattern. Doch der Alte lässt nicht locker, bis seine Muskeln wie Stahl sind. Das ist dir, Quälerei-Meister. Ich bin so voll, dass ich jeden Gegner schon mit meiner Fahne aufs Kreuz läge. Mit Bronze-Faust und Donnerfuß lässt er die Kiefer knacken und die Knochen knirschen. Sitzt du bequem? Das nennt sich Furtstechnik. Der absolute Höhepunkt der Kung-Fu-Welle. Ein Rundschlag auf ihre Lachmuskeln. Sie nannten ihn Knochenbrecher. Knochenbrecher.